Für das neue Jahr 2014 hat auch eine unserer Newcomer eine neue Scheibe parat. Am Neujahrstag veröffentlichte die Bass AG ihren Videoclip zu dem neuen Song Leberwurstbämmel. Das klingt jetzt schon freaky genug und ja, das ist es auch. Bass AG macht Deutschrap auf Elektrobeats, so ist auch die Leberwurst in diese Sparte einzuordnen. Da sich das Wort nur keiner merken kann, behaupte ich jetzt mal, heißt der Track einfach nur LWB. Ja, LWB, lustig wie blöd sozusagen, Leberwurstbämmel. Dieser ist bereits auf diversen Downloadportalen erschienen und sozusagen kaufbereit. Oder ihr hört einfach das Kieler Jugendradio, denn wir haben den Track natürlich schon für euch da. LWB von Bass AG auf Kiel FM.